Knallt's gerade. Moin Moin aus Hamburg. Mein Name ist Schaffer König, bin 32 Jahre jung. Trinke jetzt gerade einen Rotwein. Ich freue mich. Ja, läuft, läuft. Ja, Thema Kinder im Bereich Social Media, Medien. Ich hasse es. Ich hasse es wie die Pest. Das ist einfach nur zum Kotzen. Ich mache es nicht und ich respektiere das einfach nicht. Das ist für mich einfach scheiße. Ich habe selber eine Tochter, die würde ich niemals irgendwie per Bild irgendwo posten, zeigen oder irgendwie in die Presse mit einarbeiten. Das geht für mich nicht. Und die Menschen oder die Leute, die wirklich ihre Kinder bei jeder Gelegenheit auf Instagram posten, oh, guck mal, wie schön sie geht. Das beste Beispiel ist, wo dann das Kind im Arm liegt und dann Augen zumacht und dann dieses Foto macht. Wie erbärmlich ist das? Also sorry, diese Schauspielerei braucht kein Mensch. Das sind besondere Momente, die man nicht mit anderen Leuten teilen muss, die man gar nicht kennt, sondern das ist ein Moment für Familie und Freunde, den engsten Kreis. Scheiße, macht man nicht. Vielleicht will dieses Kind das alles überhaupt gar nicht. Sie sollen selber irgendwann entscheiden, ob sie es möchten oder nicht. Ich habe auch ein paar Freunde im Freundeskreis, die das auch machen, wo ich denen immer wieder sage, ich find's asozial, was du da machst. Die verstehen's nicht, aber ist mir auch relativ egal, ob sie's verstehen. Ich werde immer wieder dagegen angehen. Will auch zum Beispiel nicht, dass sie Fotos von meiner Tochter dann machen. Sie dürfen zwar mit den Kindern, aber wenn ich einmal sehen würde, dass einer ein Bild von meiner Tochter irgendwo postet, den reiß ich den Arsch auf. Zurückdrehen kann man gar nichts. Die Bilder aus dem Netz kriegen geht ja auch nicht so einfach. Ja, und jetzt bin ich ein bisschen leicht angedüdelt. Und es nervt. So, ich will hier niemanden angreifen, vielleicht auch schon, also das könnt ihr euch selber aussuchen. Was ich euch nur sagen möchte ist, wenn ihr solche Bilder postet, dann macht's wirklich gewissenhaft. Macht eure Profile nicht so öffentlich, dass wildfremde Menschen eure Kinder sehen, weil nicht jeder ist unser Freund. Macht euch mal wirklich Gedanken, ob es der richtige Weg ist, Kinder im Social-Media-Bereich zu präsentieren. Boom! So läuft der Hase. So, das reicht jetzt auch. Ich bin jetzt schon ange... Ich bin am Ende.